Rau und trotzdem charmant, das macht die Normandie so einzigartig. Und die Kontraste. Savoir-vivre, Lebenslust und purer Genuss. Omaha Beach, die Landung der Alliierten am D-Day. Außerdem schicke Badestrände und eine fast endlose Küste, Wetterwechsel inklusive. Typisch Normandie. Typisch Normandie. Die Pont de Normandie, eine Brücke, 2 Kilometer lang, ist das Tor zur Côte Fleurie, der Blumenküste. Von Honfleur geht's entlang der mondänen Seebäder zu den wohl berühmtesten Stränden Gold Beach und Omaha Beach. Ankunft in Honfleur, früher mal ein Fischerort. Vorbei am alten Stadttor. Das ist aber schön hier. In dem Städtchen spielt sich fast alles am Hafen ab. Freizeitjachten haben die Fischerboote verdrängt und rund um Le Vieux Bassin, das alte Hafenbecken, sind die Touristenrestaurants angesiedelt. Logenplätze mit Blick aufs Wasser. Verhungern muss hier niemand. Im Angebot Fisch und Meeresfrüchte und der Klassiker Atlantikplatte. Da ist alles drauf, sogar Hummer. Côte Fleurie, das heißt auch schicke Seebäder, große Namen. Nur ein paar Kilometer bis Trouville, alte Grand Hotels, Villen und ein Casino. Und mittendrin die historische Fischhalle. Die Händler haben ein paar Tische und Stühle aufgestellt, wie praktisch. Bonjour. Man kann sofort essen, was man an einem der Stände ausgesucht hat. Die Auswahl lässt keine Wünsche offen. Wahnsinn. Das ist doch großartig, was es hier alles gibt. Das ist alles von dem Boot hier. Der ganze Fisch, auch der Tintenfisch. Also mal genau hingeguckt, sieht wirklich lecker aus. Wir haben Zander, Seezunge, Tintenfisch, Seeteufel, Barbe. Das hier nicht. Und dann Steinbutt, Peterfisch, Rotbarsch und der Rochen. Der Nachbarort Deauville. Mondän und schick. Alte Grand Hotels und neue Häuser im alten Stil. Beliebt vor allem bei gut betuchten Gästen, die meisten kommen aus Paris. Das sind die legendären Holzplanken von Deauville, am Strand der Eitelkeiten und der Filmstars. Die Badekabinen tragen berühmte Schauspielernamen. Seit 1975 ist beim Festival des amerikanischen Films halb Hollywood zu Gast. Glanz und Tradition, selbst für die Schirme sind seit Ewigkeiten nur 5 festgelegte Farben erlaubt. Der Hotspot am Strand, die Bar du Soleil, ist so eine Art verlängerte Theke für wohlhabende Sonnenanbeter aus Paris. Schnell mal einen Absacker trinken, es sind ja nur gut 2 Stunden mit dem Zug von der Hauptstadt an den Strand. Ein Abstecher ins Hinterland, ins Pays d'Auge, eine andere Welt. Herausgeputzte Dörfer, eins ist schöner als das andere. Beaumont-en-Auge zum Beispiel. Die Gegend ist auch eine wahre Schatzkammer für Genießer. Camembert, Calvados und Cidre kommen hierher. Jetzt gucken wir mal nach Cidre. Produzenten soll es in dieser Apfelregion ja an jeder Ecke geben. Nur wo? Da sind ja schon mal die ersten Äpfel. Und noch was. Immerhin, eine Flasche ist schon mal da. Vielleicht kann ja der Händler weiterhelfen, falls er mal Zeit hat. Pardon, Monsieur. Entschuldigung, wir suchen einen Cidre-Produzenten in der Region. Fahren Sie Richtung La Bombardée, dann die erste links und dann immer der Nase nach, bis zur Route du Sud. Da finden Sie André Pierre. Na also, André Pierre haben wir zwar nicht gefunden, aber dafür die Domaine du Pont, ein Familienbetrieb.
Entlang der Route du Cidre bieten rund 20 Hersteller ihre Produkte an. Auch Apfelsaft und Calvados, das flüssige Gold. Die Qual der Wahl beim Cidre. Es gibt ihn trocken, halbtrocken oder süß, je nach Geschmack. Wozu rät denn der Fachmann? 5,5% Alkohol. Cidre Brut. Schmeckt intensiv nach Apfel. Tolles Apfelaroma, wirklich. So, ich habe eine Kiste Cidre gekauft und ich könnte noch 17 Calvados probieren. Aber das lassen wir. Wir gehen. Vielen Dank, thank you so much. Danke für Ihren Besuch. In dieser Region ein Ferienhaus oder gar Zweitwohnsitz, für viele ist das ein Lebenstraum. Einige haben es tatsächlich geschafft. Ich bin jetzt wirklich sehr gespannt auf das Ehepaar und auf das Schlösschen, was sie sich gekauft haben hier mitten im Grünen. Auf nach Planquerie, in the middle of nowhere. Naja, am Klingelschild könnte man noch was tun. Wir werden begrüßt. Ja, guten Tag. Ja. Ui, ui, ui. Frau Kaiser. Astrid Kaiser lebt noch in Bonn. War ja doch auf. Mit den Hunden Lilly, Lola und Lupi und mit Ehemann, selbstverständlich. Hallo, Karl. Hallo, grüß dich. Mein Gott. Das Ehepaar hat ein Manoir erworben, ein Herrenhaus, genau genommen 2, die Grundmauern über 1000 Jahre alt. Das ist hier jetzt ziemlich geräumig für 2 Personen. Ist das nur für euch alleine? Nee, also für mich erfüllt sich ein alter Traum. Wir machen nämlich in diesem rechten Teil des Turmes ein Bed and Breakfast, wenn wir ganz hier rübergezogen sind. Ich bin echt sprachlos. Astrid, da hat er was Tolles gekauft. Das ist so schön, ja? Und dieses ganze Areal hier. Gehen wir mal rein, gucken wir mal drin weiter. Ein Haus für die Eigentümer, das andere für die Gäste. Mit Rentenbeginn wollen die beiden ganz umsiedeln. Der kleine Hund muss immer dabei sein. Bis dahin soll alles fertig sein. 2 Gästezimmer, auf Französisch Chambre d'Hôte. Ah ja. So, das wird ein Schlafzimmer. Einmal wie ein Schlossherr schlafen, wenigstens ein paar Tage. Die Ahnengalerie geht bis ins 11. Jahrhundert zurück. Die neuen Eigentümer schreiben die Geschichte fort. Ja, und ganz am Ende stehen wir dann, Astrid und Günther Kaiser. Für die Gäste kochen und mit ihnen essen, was Günther plant, ist in Frankreich weit verbreitet. Table d'hôte, der Tisch des Gastgebers. Heute gibt's Reibekuchen. Und normannischen Apfelkompott. Das ist die Kombination von Rheinland und Normandie. Komplett, aber erst mit Camembert. Und der erste Testesser ist auch schon da. An diesem Küstenabschnitt sind im Zweiten Weltkrieg die Alliierten an Land gestürmt. Am 6. Juni 1944, dem sogenannten D-Day. Ich bin mit Anne verabredet. Sie führt Besucher zu den Gedenkstätten. Normandie, wir haben viel mit Tourismus für D-Day auch und viel unterschiedliche Nationalitäten. Ja. Die Stellungen der Deutschen, Mahnmale aus Beton. Am Tag der Landung sind hier tausende Soldaten getötet worden. Auch Annes Vater ist Guide. Von ihm hat sie das Wissen und die Motivation. Wir haben die gleiche Geschichte und wir müssen bleiben Freund und für die Zukunft, für Kinder und alles. So immer bleiben in dieser Freundschaft und nicht wiederholen die Fehler. Dunkle Wolken, der nächste Regen kommt bestimmt. Typisch Normandie. Hauptsache, man ist gut gerüstet. Mit Anne geht's zu der kleinen Regenschirmmanufaktur H2O. Nomen est Omen. Bonjour. Die Schirme sind handgenäht und halten ein Leben lang, erklärt die Chefin Marianne. Wirklich nur 1,5 Stunden brauchen Sie pro Schirm? Wie geht das? Pourquoi? Weil wir keinen Stress haben. Aber dafür echte Routine. Gute Ideen hat Marianne auch. Den nennen wir Passevant, also Windbreaker. Hier oben die Abdeckungen, um die Schlitze zu verstecken. Da kann der Wind dann durch. Ah, okay. Und ich fliege nicht weg. Exactly. We don't do Mary Poppins. Komm, Anne. Kosten ab 100 €, also Praxistest. Komm mal hier hin. Ich komme zu dir. Ja, das Wetter ist super. Typisch Normandie. Typisch Normandie.
Was auch bei schlechtem Wetter hilft, gutes Essen. Komm, ich lade dich jetzt zum Mittagessen ein. Sowas gibt's wohl nur in Frankreich. Frische Austern aus dem Automaten, man hat sogar die Wahl. Welche Austerngröße hättest du denn gerne? 3 oder 4? Ich nehme die 3. Im Körbchen mit Zitrone, Messer und Vinaigrette. Macht 17 € für 12 Stück. Et voilà. So. Ist ein bisschen kalt und windig, aber Austern isst man ja auch kalt. Jetzt müsste man noch wissen, wie man die aufbekommt. Aber das kriege ich. So, das Fleisch lösen, ein bisschen Zitrone drauf. Sie zuckt. In Arromanches ist eine große Gedenkstätte für die Opfer des D-Day. Vor allem Amerikaner, Briten und Kanadier waren beteiligt. Es war der größte Militäreinsatz aller Zeiten. Am Abend des 6. Juni standen 150.000 Soldaten auf französischem Boden. Ich bin sprachlos und bekomme auch ein bisschen Gänsehaut, wenn ich mir vorstelle, was das für eine riesige Militäroperation war. Gut zu erkennen, Betonmauern im Wasser. Es sind Überreste eines Hafens. Der wurde in den Wochen nach der Landung in Arromanches angelegt, zur Versorgung der Truppen vom Wasser aus. Die Alliierten haben Friedhöfe für ihre Soldaten angelegt. Dies ist der amerikanische. Gold Beach, Omaha Beach, hier gingen die Soldaten an Land. Riesige Strände, die heute ganz friedlich wirken. Das Denkmal Le Brave am Omaha Beach. Die 3 Elemente stehen für Hoffnung, Freiheit, Brüderlichkeit. Es ist den Mutigen gewidmet. Ganz in der Nähe liegt Port-en-Bessin-Upin, ein beschauliches Städtchen mit großem Hafen. Gehen wir zur Fischhalle. Hier leben viele von der Fischerei. Der Fang wird vor Ort verkauft. Wo gibt's die Hummer? Hier gibt's Hummer. Georges aus Luxemburg ist Stammgast hier und quasi Experte für Fisch- und Schalentiere. Hummer von 2 Kilo, 2,7 Kilo. Aha. Die großen da. Alles leben. Das sind die gekochten Hummer. Ja. Exzellent. Und die lebenden Hummer. Alle hier frisch gefangen. Werden die hier gefischt? Die werden hier alle gefischt. Mit Netzen oder Reusen unterschiedlich. Wow. Das ist so ein Prachtexemplar. Und das sind die großen Krabben. Aber hier isst man am meisten die Scheren. Der Kopf eigentlich nicht. Ist nicht so sehr empfohlen, sondern nur die Schere. Ah, ja. Am Fisch ist eindeutig mehr dran. Und warum sind Sie so gerne hier, so oft? Wegen dem Klima, dem Meer. Ich liebe das Meer und ich liebe Fisch, frischen Fisch. Und den gibt es ausschließlich hier. Für die beliebten Jakobsmuscheln ist das hier der wichtigste Hafen weit und breit. Die Muschelsaison dauert von Oktober bis Mai. Savoir-vivre, das Leben genießen, zum Beispiel Sonntagmittags im Hafencafé. Franzosen wissen, wie das geht. Die besten Zutaten fürs Abendessen gibt's auf dem Markt gleich nebenan. Auch die typischen Käsesorten der Normandie. Ja, hier sind die ganzen regionalen Käse. Hier Pont-l'Évêque, Camembert, Neufchâtel. Ach, und dahinter ist der Livarot. Das sind die 4 Käse aus der Region, aus der Normandie. Es ist eine abwechslungsreiche Region. Mondäne Seebäder, raue Hafenstädte und eine reizvolle Küste, die alles verbindet.